Hallo und herzlich willkommen zu diesem Video. Ich wurde in den Kommentaren gefragt, ob ich euch mal zeigen kann, was man beachten muss beim Scooter oder was man machen kann, wenn er zum Beispiel klappert. Ja, das zeige ich euch heute und dann würde ich sagen, geht's direkt los. Bei vielen liegt es daran, dass die Bremse lose ist. Da könnt ihr dann einfach hier mal dran wackeln und gucken, ob die lose ist. Wenn es der Fall ist, schneidet ihr hier einfach mal ein bisschen von eurem Grip-Tape ab. Darunter befinden sich dann, ich glaube, 1 oder 2 Schrauben. Die zieht ihr dann fest. Und bei manchen sind die Schrauben auch hier, dann zieht er die da einfach mal fest. Es wurde auch gefragt, was man zum Beispiel macht, wenn da jetzt Rost an der Bremse ist. Da würde ich euch empfehlen, einfach eine neue Bremse zu kaufen. Ich verlinke euch auch noch mal eine in der Beschreibung, da könnt ihr dann mal vorbeischauen. Was ihr auch machen könnt, ist, dass ihr einfach mal eure beiden Rollen abschraubt und die danach ein bisschen sauber macht. Das mache ich jetzt einmal kurz. So, wenn ihr das Ganze dann abhabt, dann könnt ihr einfach mal mit Küchenrolle das Kugellager vorsichtig sauber machen. Das mache ich jetzt auch einmal. So, das macht ihr dann einfach hier sauber, das Kugellager. Wenn eure Rollen jetzt zum Beispiel so wie meine aussehen, wenn hier so Risse und alles drin sind, die sind auch schon ziemlich abgenutzt, dann würde ich euch auch empfehlen, neue zu kaufen. Ich verlinke euch auch noch mal ein paar Rollen in der Beschreibung, könnt ihr auch wieder vorbeigucken. Und ja, so, wenn ihr das sauber gemacht habt, dann baut ihr die Rolle einfach wieder ein. Ja, das mache ich jetzt. Das Vorderrad zieht ihr dann ordentlich fest. Damit es auch nicht wackelt, müsst ihr dann mal gucken. Wenn es wackelt, einfach nochmal vernünftig festziehen. So, dann baut ihr auch einfach mal das Hinterrad ab. Was jetzt zu beachten ist, wenn es bei euch wackelt und ihr das danach festzieht und es immer noch wackelt, wie vorhin schon gesagt, würde ich euch empfehlen, neue Rollen zu kaufen. Weil dann ist wahrscheinlich der Bolzen oder was anderes kaputt. Da müsst ihr dann neue Rollen holen. So, dann schraube ich das jetzt einmal ab hier. So, das Hinterrad, die hinteren Rollen, macht dann auch einfach nochmal schnell sauber. Und wenn ihr das gemacht habt, schraubt das Ganze wieder an. Schön festziehen, nicht zu fest, nicht dass sich das überdreht, dann könnt ihr euch auch neue Rollen holen. Und ja, so, das Hinterrad habe ich jetzt festgeschraubt. Wenn ihr das auch gemacht habt, kontrolliert einfach mal, ob es wackelt. Wenn es nicht wackelt, ist es gut. Wenn es wackelt, müsst ihr gucken. Dann kauft ihr euch entweder eine neue Rolle oder ihr zieht noch mal ein bisschen fester. Und ja, bei vielen wackelt der Lenker auch, wenn sie sich zum Beispiel ein neues Deck oder so geholt haben. Wenn das der Fall ist, müsst ihr euch hier so eine Unterlegscheiben bestellen. Da kannst du da kurz ein bisschen näher rangehen, dass man das sieht. Die hier, die verlinke ich euch in der Beschreibung, damit ihr euch die auch holen könnt, wenn ihr sowas braucht. Das werden immer 3, also es sind 3 in so einer Verpackung drin. Da müsst ihr dann gucken, wie viel ihr untermachen müsst, bis der Lenker nicht mehr wackelt. So, ich schraube den Lenker jetzt mal ab und zeige euch, was ihr dann noch beachten müsst oder machen könnt. So, wenn ihr die Schrauben an der Klemme dann lose geschraubt habt, dann nehmt ihr einfach mal den Lenker ab. So, packe ich mal hier hin. Und dann habt ihr hier drinne auch so eine Schraube. Wenn die zu lose ist, würde ich euch empfehlen,
die auch mal festzuschrauben, aber nicht zu fest, weil sonst dreht sich der Lenker nicht mehr oder das knackt dabei die ganze Zeit, also nicht zu fest ziehen. Und ja, was ihr ansonsten auch machen könnt, ist gucken, ob die Lager hier drin alle noch gut aussehen. Wenn da was beschädigt ist oder so, dann müsst ihr da auch mal neue nachkaufen. Ja. Das ist eigentlich alles, was ihr so beachten müsst. Ich schraube den Lenker jetzt wieder an und dann gucken wir mal, ob der Scooter noch klappert. So, ich habe den Lenker jetzt wieder festgeschraubt und wenn euer Scooter sich jetzt so anhört, dann habt ihr alles richtig gemacht. Und ja, das war's dann auch schon mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich sehr über ein Like und ein Abo freuen und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. I know that you like it like that. I wear designer, check the name on the tag. White fox fur on my jacket. Excuse me, that's